Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute habe ich mal mir sieben Sachen überlegt, die unseren Alltag einfach viel geiler und einfacher und chilliger würden machen. Also, dann wünsche ich euch viel Spaß. Also kommen wir gerade zum Ersten, wo unseren Alltag wird verbessern und vereinfachen. Wenn man einfach könnte, so richtig cool seine Schuhe anlegen. Schaut selber. Pah! Nice. So, kommen wir zum Zweiten. Und wie geil wär's, wenn man einfach so in ein Haus kommt, Stegenhaus anschaut und sich einfach so denkt: Fuck, ich laufe jetzt einfach nicht durch. Dann passiert das. Geil wäre natürlich auch, wenn man einfach könnte durch Wände gumpen. Das wäre geil. Kommen wir zum Dritten oder besser gesagt zum Vierten. Wie nice wär's, wenn man sich einfach so die Kleider an den Körper hauen und dann hat man es einfach an. Das wäre doch so geil. Nice. Kommen wir zum Fünften. Und es wäre doch einfach schon viel easier, wenn man einfach so könnte. Und dann werden einfach die Kleider zusammengelegt. Kommen wir zum Sechsten. Es wäre doch easy geil, wenn man einfach etwas malen könnte und das, was man gemalt hat, pow! Und dann kommt es einfach. Das wäre doch, oh mein Gott, das wäre schon nice. Nice! So, kommen wir schon zum Letzten. Das stelle ich mir richtig geil vor, wenn man so ein bisschen müde ist und nicht mehr so recht mag und einfach nur noch ins Bett und dann hat man noch Kleider an und dann passiert einfach mal das. Hey, das wäre ja so geil. Oh, Fingerschnips und dann wär's Licht aus, das wäre auch lustig. Licht! Ausgehen! Irgendwie funktioniert's nicht. Das ist ein Mikro-Schoki-Pulli. Wie geil ist das denn? So, das war jetzt auch schon von meinen super coolen Ideen, wie es unseren Alltag einfach ein bisschen nicer gestaltet werden. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wenn ja, dann lasst doch einen Daumen hoch da. Ciao!